Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Wie man hier im Hintergrund schon erkennen kann, es wird langsam Herbst. Und das bedeutet, es müssen ein paar Vorbereitungen getroffen werden und darum geht es heute. Was muss man tun, was muss man beachten und ich würde mal sagen, los geht's. Ganz wichtig zu bedenken ist jetzt natürlich, was habe ich für Bäume, was haben die für Anforderungen, sind sie frostfest, brauchen sie ein bisschen Schutz, obwohl sie frostfest sind. Bei einheimischen Bäumen ist es in der Regel so, dass man sie durchaus draußen stehen lassen kann. Sollten das eher Shohin sein, also kleinere Bäume mit einem geringeren Wurzelraum, bietet es sich schon an, die Bäume auch geschützt im Kalthaus zu überwintern, das heißt frostfrei. Größere Bäume lasse ich bei mir immer draußen stehen. Die werden allerdings dann einmal mit einer Plane abgedeckt, sodass dann nicht den ganzen Winter über immer die Feuchtigkeit drauf kann, also Regen, und der Wurzelballen unheimlich feucht ist. Wie man hier sieht, die Bäume sind dieses Jahr wirklich gut gewachsen und müssen teilweise nochmal weiter zurückgeschnitten werden. Das mache ich allerdings immer nur sehr grob. Und der richtige Rückschnitt, wo ich auf die Verzweigung und so weiter achte, das mache ich dann im Frühjahr, wo ich dann auch sehe, ist vielleicht was abgestorben, muss ich den nochmal dran lassen oder ähnliches. Das kann man im Frühjahr besser beurteilen, deswegen erfolgt jetzt bloß ein grober Rückschnitt. Das ist vor allem für die Bäume relevant, die ins Kalthaus bei mir kommen, weil ich da nicht so viel Platz habe. Und wenn das schon mal ein Stück zurückgeschnitten ist, habe ich natürlich eher die Möglichkeit, da mehr Bäume reinzustapeln. Bei allen Bäumen, die draußen stehen bleiben, nutze ich meine Regale mit und die mache ich einmal sauber. Da kommt einmal eine Plane drunter. Da gibt es so handelsübliche Planen im Baumarkt für Abdecken von alles Möglichen. Und die mache ich einmal über die Regale drüber, beschwert das Ganze mit Holzlatten oder was auch immer da ist. Meistens hat man ja im Garten immer irgendwas noch herumliegen, Pflastersteine oder ähnliches. Und die Bäume stelle ich dann genau unter die Regale, dann die Plan drauf und dann sind die Bäume geschützt. Einmal vor Regen oder eher zu viel Regen, dass es nicht zu feucht wird. Und relevant ist es dann vor allem bei Frost. Denn bei Frost ist es gefährlich, der ganze Wurzelballen bei den Schalen gefriert. Und wenn dann Sonne auf die Bäume scheint, auch im Stammbereich, der führt immer noch ein bisschen Photosynthese durch, auch wenn keine Blätter dran sind. Und bei Immergrün wird natürlich generell Photosynthese betrieben. Der Baum versucht dann also Wasser aus der Schale zu ziehen. Dadurch, dass der ganze Wurzelballen aber gefroren ist, kann die Wurzel kein Wasser in die benötigten Bereiche transportieren. Das heißt, der Baum versucht Wasser zu bekommen, kann aber keins bekommen, weil alles gefroren ist. Und dann besteht die Gefahr, dass Bereiche von dem Baum vertrocknen. Deswegen ist es gerade wichtig, zu Frost die Bäume schattig zu stellen und zu verhindern, dass Sonne drankommt und auch Wind. Wind ist nämlich auch noch ein Faktor, der Triebe austrocknen kann. Für einen einfachen Winterschutz kann man zum Beispiel auch so ein Gewächshaus nehmen. Das ist zwar relativ dünn, aber eignet sich halt gut für einheimische Bäume bzw. Bäume, die Frost halt abkönnen, einfach als Schutz vor zu viel Nässe. Und vor zu starker Sonneneinstrahlung gibt es dann auch solche Zaun-Sichtschutz-Sachen. Das ist einfach nur ein Netz, das kann man einmal drüber werfen und dann sind die Bäume da auch nicht mal geschützt. Hier stehen wir jetzt in meinem Kalthaus. Das wird im Sommer immer für alles Mögliche genutzt. Deswegen sieht das noch etwas wüst aus. Die ganzen Sachen kommen dann einmal raus und dann werde ich hier meine Bäume einmal einlagern. Ich habe ja immer Regale und ich kann das Ganze hier noch mehr verbinden mit verschiedenen Holzlatten. Aber da werde ich vielleicht dann einfach nochmal ein neues Video machen. Ja, das habe ich halt
vor ein paar Jahren gebaut, deswegen bräuchte ich mal wieder etwas Bearbeitung. Ja, das ist einfach nur eine Holzkonstruktion und dann habe ich hier 2 Lagen von einer Noppenfolie. Und zwar ist das nicht diese normale, wie man sie bei Verpackungen hat, sondern auch eine, die wirklich dazu ist, dass etwas vor Frost geschützt wird. Die findet man teilweise auch im Baumarkt, kann man sich aber auch extra bestellen. Das ist halt wirklich eine Noppenfolie mit großen Luftpolstern. Und wie gesagt, das sind einmal 2 Lagen und das isoliert ganz gut. Jetzt die Frage, wie schütze ich meine Bäume genau vor Frost? Also wir haben ja einmal die Isolierung von den Noppenfolien und als Wärmequelle bei Frost dienen mir Grabkerzen. Das sieht jetzt nach nicht viel aus, aber so eine Grabkerze hat schon eine gewaltige Heizleistung. Und der Vorteil ist auch bei diesen Grabkerzen, die rußen nicht, was bei den normalen Standardkerzen der Fall ist. Und sie haben eine lange Brenndauer, die hier zum Beispiel 105 Stunden, das sind mehrere Tage, wo man bei Dauerfrost sich dann auch nicht so viele Sorgen machen muss, ob die Bäume Frost abbekommen oder nicht. Bei geringen Nachtfrösten reicht es schon, so 1, 2 Kerzen reinzustellen bis minus 1 Grad, 2 Grad, 3 Grad. Bei minus 10 oder 15 Grad stehen dann bei mir halt mal gerne 7, 8 Kerzen drin. Aber da es nur ein geringer Zeitraum meistens ist, macht das jetzt nicht so viel aus. Die Kerzen stehen dann auf einer nicht brennbaren Unterlage. Ich habe jetzt hier auch nur Erde auf dem Boden. Deswegen stehen die alle hier auf einem kleinen Teller, so dass sie auch nicht in Kontakt mit den Bäumen kommen und dann gibt es da eigentlich auch keine Probleme mit. Noch ein Punkt, den man natürlich mit beachten muss, ist immer mal zu gucken, muss ich gießen? Denn natürlich kommt jetzt hier keinerlei Wasser rein und die Bäume muss dann aber trotzdem zwischendurch mal gießen, je nachdem wie die Außentemperatur aussieht. Um aber nach der Temperatur zu gucken, habe ich hier im Haus auch also einen Temperaturzähler, was ich dann im Haus einmal immer überprüfen kann. Und so habe ich immer im Blick, wie warm oder kalt ist es im Haus, muss ich irgendwie noch was machen oder das Haus lüften, weil kein Frost ist oder ähnliches. Das kann ich dann immer nachgucken. Das Kalthaus steht bei mir in der Regel immer offen, wenn kein Frost ist und ich mache es wirklich nur zu, wenn Frost ist, also meistens in der Nacht. Bei Dauerfrost bleibt es natürlich die ganze Zeit geschlossen. Ansonsten bleibt die Tür offen, damit die Luft hier zirkulieren kann. Man darf ja nicht vergessen, die Bäume stehen alle in feuchter Erde. Dann liegen da immer noch mal ein paar ältere Blätter rum, wo es natürlich schimmeln kann. Und um das zu vermeiden oder Krankheiten an Immergrün, braucht es hier eben immer eine gute Luftzirkulation. Es gibt natürlich noch andere Möglichkeiten, ein Kalthaus zu bauen oder zu benutzen. Manche benutzen auch einfach ein normales Gewächshaus, was sie einmal mit Noppenfolie noch zusätzlich mit auskleiden. Oder man baut sich was aus Doppelstegplatten. Da ist dann gucken, was am besten für einen geeignet ist, wie viel Platz man hat, wie viele Bäume man hat, was man braucht und natürlich, welche finanziellen Möglichkeiten man da hat. Aber man sieht ja hier, ein Kalthaus muss nicht teuer sein, es ist relativ einfach und schnell zu machen. Und dann kann man seine Bäume schützen. Und wenn dir das Video gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen nach oben und ein Abo da. Und dann sehen wir uns in dem nächsten Video wieder.